abgeben, abgeben, abgeben Der Laden gibt Lampen billig ab. Der Laden gibt Lampen billig ab. Wo kann ich mein Gepäck abgeben? Wo kann ich mein Gepäck abgeben? Ich muss meinen Schlüssel an der Rezeption abgeben. Ich muss meinen Schlüssel an der Rezeption abgeben. Ich habe meine Hausaufgaben bei der Lehrerin abgegeben. Ich habe meine Hausaufgaben bei der Lehrerin abgegeben.